Rennspaziert, Rennspaziert, du bist hier nicht vergeht. Jans Göll ist in der Zirkus und auch das ganze Jahr. Und wer hier war, ist gut, herrlich damit klar. Trägen ich immer hier noch Göll, wie denn ihr Geld schäf auf der Schnelle. Der früher hermerkt, was ihm passiert, haben wir den auch Göll stressiert. Gezaubert wo, dat immer, dat het Tradition. Statt aschi verschwinden lassen, sag, wer kann dat schon? Jonglieren mit den Nüssele, dat können wir in Körle jod. Klüngere, magene, knüssele, dat liet uns im Blut. Och seil, denn zahammer, bei uns seh im Brugram. Die Danze ob uns Grosche, weil selber sind sie klamm. Im Finanzieren, dem dich sind wir akrobatisch hingestellt. Och wenn wir hochverschuldet sind, uns gehört der Welt. Rennspaziert, Rennspaziert, du bist hier nicht vergeht. Jans Göll ist in den Zirkus, und auch das ganze Jahr. Und wer hegelbohren ist, geht herrlich damit klar. Ein paar Kamele haben wir in der Stadtrat uns hier hoch. Und was die Alze trampelen, das sind wir selber schuld. Wir Trainer vom FC, lachen wir uns kaputt. Die machen schwer, eine obter Tür, dann jagen wir sofort. Und wir können wie ne Schlangemensch total geschweinig sein. Was uns da war, hey, den in der Kram schlägen, ne, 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 ne. Rennspaziert, Rennspaziert, du bist hier nicht vergeht. Jans Göll ist in den Zirkus, und auch das ganze Jahr. Och die hier nicht geboren sind, um herrlich damit klar. Ne Salto macht alles schlagen, wenn es jetzt ein Mauschen gibt. Und jetzt auf der Dusche, in so Sachen sind wir fit. Et hat doch immer Jusie, jange, war Armeid ohne Netz. Da doch uns jetzt schief, ja gut, doch dann denken wir zuletzt. Jans Göll ist in den Zirkus, das haben wir lange gewusst. Jans Göll ist in den Zirkus, das ist immer schwer jetzt los. Jans Göll ist in den Zirkus, und auch das ganze Jahr. Und wenn du jetzt von Deutsch bist, küsst du prima damit klar. Ja, wenn du jetzt von Deutsch bist, küsst du herrlich damit klar. Ja, wenn du jetzt von Deutsch bist, küsst du herrlich damit klar. Wir sind doch schon als kleine Pensien auf den Bäumen geklommen. Der Lehrer hat uns gesagt, dass wir von den Apen kommen. Wir bohren in der Nase, genau wie die Schimpansen. Nur zwei Prozent Unterschied in den jenen Hansen. Wir stammen von den Apen ab. Wir können nicht dafür. Dass wir uns selber stammen beomsetzen, ist doch kein Malheur. Wir stammen von den Apen ab. Und da das Jans Göll ist, wir tun doch nicht, als wüsste nicht, wenn die Uhr an ist. Wie sie in der Diskothek ob der Tanzflasch höppe, denkst du bis im Apenhaus mit in der Pfötchen stippen. Wie die sich in der Politik als Jurellas präsentieren, sich ob der Brust und Kloppe und als selber rüge füren. Ja, wie zwar fast der Laufenszieg bei uns die Jäcke füren, doch jeder, der verbängt und stört der Kannen ab von Lieren. Wie die Menschen immer sich ihr Revier aufzäune, da hat sie als jemalt, da saßen sie noch auf Bäume. Und will die Abustierus, lasse einfach frei, lasse tanzen, lasse springen und haben die Freude dabei. Der Spiegel Alt, säht mir der Spiegel an der Wand. Alt, bist du ja wurde. Wir haben doch unseren Botox-Spritz, dass der die Stirns rade. Und wo wir gerade dabei sind, du krässe Doppelkind, das könntest du straffen lassen, so nach Hingen hin. Und mit den Rettungsringen kannst du zwar nicht ungerjahren, aber schön sieht das nicht aus, wie man dich im Strandbatchtern. Spiegel an der Wand, ich schläufe ich tunnen fort. Wie Lefje ist mein Spiegel, und der, der schläge ich kaputt. Ich bruch nur eine Spiegel, mein Spiegel, das bist du. Du spiegelst wieder, was ich fülle, und mein Schönheit sowieso. Den Rollmopps blaue Aure sind mich meistens jetzt verklärt. Ich sage, er war ehrlich, dass mich das nicht stört. Spiegel, Spiegel an der Wand, wer ist der Schönste hier im Land? Da nicht, hätt' er zu mir gesagt. Da hann ich mir jetzt überlaut. Er hätt' mich mal trittiert, der Spiegel an der Wand, der Flegel von einem Spiegel. Jetzt werd ich militant. Ich hau'n Kot und klein und schmies'n ob der Möll. Das hätt' er jetzt davon von sich am Dress verzähl. Die Aure von mingem Lefje sind Spiegel mir je noch. Äh, nur für et Rasiere bröd ich ihn dann doch. Delikatesse Et steht im Delikatesse-Lade hinger der Thek. Ich schon fast jeden Tag dorthin. Weiss nit, wat ich noch kaufen soll. Miger Kölschrank ist voll bis boven hin. Ich kofe at der dollste Sache von foyerat bis petit foyer.